Gott sei Dank, Frank. Wählen gehen, du schaffst das. USA, Sowjetunion. Gut 75 Jahre her. Damals, Krieg verloren. Frieren und hungern. Heute ist besser. Nochmal an die Wand fahren? Muss nicht sein. Demokratie, doch, doch, ist schon eine feine Sache. Du hast die Wahl. Deine Stimme, Arsch hoch. 26. September 2021. Bis bald soweit. Arsch hoch. Wählen gehen. Gott sei Dank, Frank. Die Fortsetzung folgt.